Da schont meine Familie! Nehmt mich! Nehmt mich! Hey, Simson, ich hab einen Mordsappetit. Was dagegen, wenn ich dein Ohr an Knabber? Dad, du hast Zombie Flanders umgenietet. Ach, der war ein Zombie? Hey, Marc, ich fühl meine Beine nicht mehr. Ich fühl meine Beine nicht! Huma, hör auf! Die Beine gehören doch dem Mann hinter dir. Hi. Die find ich gar nicht komisch und der in meiner Hose tut richtig weh. Na und, was soll's? Jedes Mal, wenn Mr. Burns Geburtstag hat, müssen all seine Angestellten bei der Party aushelfen. Ja, und ich muss immer was ganz Furchtbares machen. Wo ist denn diese verflixte Piñata? Au, au, au! Daneben, ha, ha, ha! Vera, du kannst mich an meinem dicken Springfield hinterlaken, Shelby Will! Au! Ha, ha, ha! Ich bin unbesiegbar! Unbesiegbar! Unbesieg... Wie fühle ich jetzt den ekelhaften Geschmack aus meinem Mund? Mineralwasser oder Krabbensaft? Nö, oh nein! Das halte ich nicht aus! Geben Sie mir Krabbensaft! Versicherung kommen wir insgesamt auf 17.000 Dollar. Was? Oh! Sie können ihn auch einfach in den Wald werfen und von den Wölfen zerfleischen lassen. Es liegt bei Ihnen. Verehrter Verkäufer! Ja? Ja, wir haben uns für die Wölfe entschieden. Verschwindet! Okay, alles fertig zum Aufschlag! Nehmen Sie da weg! Nehmen Sie weg! Das ist... I am evil Homer! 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 Ich hab Angst! Nun, das ist denn die Vollgas! Das geht nicht! Das ist ein Diesel! Vermutlich hat er mich nicht gesehen. Wer ist... Achtung! Der Ball kommt ganz hoch! Keine Angst! Den werde ich einsacken! Au! Was für eine zauberhafte Stadt! Fahren wir im nächsten Jahr wieder her, Dad? Mal sehen, Schatz. Mal sehen! Mal sehen!